Die wichtigste rote Rebsorte in Spanien ist Tempranillo und die höchst bewerteten Weine Spaniens werden meist aus dieser Rebsorte erzeugt. Aber auch im Preiseinstieg kann man beim Tempranillo schon wunderbare Qualitäten bekommen, wie der Kandidat und Tempranillo aus der La Mancha uns zeigt. Vollmundig, mit dichter Frucht, samtenden Tanninen und einer milden Säure. Lecker und günstig. Perfekt.